Ein gutes neues Jahr, so wünscht man sich landauf, landab. Und wer es besonders gut mit einem meint, der sagt und schreibt ein frohes, glückliches und segensreiches 2022. Und vor allem bleiben Sie gesund. Ja, bin ich denn gesund? Was weiß der andere denn schon von mir? Und spricht man so auch zu den Patienten in den Krankenhäusern auf den Intensivstationen? Wenn das Virus oder sonst was anderes einen doch zu packen kriegt, bin ich dann selbst schuld gewesen? Ein gutes Neues voller Glück und Segen. Doch die Preise steigen, die Autos werden immer noch gewaltig größer und den Himmel verschandeln wieder mehr und mehr lange weiße Streifen. Der Jahreswechsel war mal wieder mild und warm, wir heizen weiter Erd- und Atmosphäre auf. Man macht mobil, in und gegen Russland, in und gegen China, in den digitalen Medien, dort nur mit stacheligen Worten, aber ohne Unterlass. Empörung bringt Gewinn, aus Worten werden Taten. Ein gutes Neues und vor allem bleiben Sie gesund. Ich mochte und ich mag an diesem Jahreswechsel diese so freundlich nett gemeinten Wünsche nicht mehr hören und selbst auch nicht mehr sagen, wenn, dann nur aus Höflichkeit, um das begegnende Vorübergehen nicht zu stören. Öfter habe ich in vertrauter Atmosphäre lieber gebeten und gesagt, vermeiden Sie das Schädliche. Vermeiden Sie das Schädliche, auch wenn andere entgegneten, motivierender klinge doch, such das Positive. Aber such das Positive klingt mir nach zu viel Wellness, Wohlfühlsein und Weltvergessenheit. Hauptsache mir geht's gut. Es steht auch um den Planeten, auf dem wir leben, überhaupt nicht gut. Wir müssen lernen und uns eingestehen, sich selbst beschränken, verzichten, igittigitt, auf das, was schädlich ist und Schaden macht. Uns aber ständig eingesäuselt wird, schmeichelhaft, verführerisch, gönnst dir doch, na los, du bist's doch wert. Ich bleib dabei, vermeide doch das Schädliche, ist mir als Wort ins neue Jahr doch sinniger und lieber, auch wenn's erst einmal verstört. Verabscheu doch das Böse und haltet an dem Guten fest, schrieb Apostel Paulus an die Römer. Verabscheu doch das Böse und haltet an dem Guten fest. Vermeide, was zum Schaden wird und freue dich am einfach Schönen. Einer schrieb mir ziemlich höflich, alles Liebe und Gute für 2022, gehaben Sie sich wohl. Sich wohl zu fühlen ist das eine, aber es ist nun an der Zeit, sich unwohl zu gehaben mit dem, wie wir unsere Erde und Lebensräume schädigen, vernichten und missachten. Und wer vermögender ist, oft umso mehr, protzig größer, weiter, immer mehr und schadensreicher. Ist wirklich angesagter, sich das allgemeine Unwohlsein so einfach wegzuwünschen, mit viel Glück und Segen, Güte, Liebe und Gesundheit? Ich kann und mag das nicht so recht, deshalb vermeide Schädliches, so viel dir möglich ist und freue dich am einfach Schönen. Verabscheu doch das Böse und haltet an dem Guten fest. Ich weiß, das klingt ungewohnt, verstörend, störend, nicht so hübsch und nett und lieblich, aber bleibt wohl eher im Gedächtnis hängen und lebt dort fort und meldet sich zu Wort, wenn du dich zu entscheiden hast. Vermeide Schädliches, auf dass es für dich gut wird, das noch neue Jahr 2022.